Get your fucking hands up. Ja, moin meine lieben Freunde und herzlich willkommen wieder in Winterthur. Boah, prächtiges Wetter. So schönes Wetter haben wir. Und ich fahre wieder TÜV, es ist so geil. Es ist jetzt so, ich bin jetzt, ich weiß gar nicht wie lange, ich glaube 4 Jahre oder so, bin ich jetzt auf dem TÜV. Und dann schon grüßen, jetzt wohl. Und ich habe mir überlegt, was ist der beste Einsteiger-TÜV? Weil ich habe ja mittlerweile, das ist jetzt mein 3. TÜV. Und ich habe mir überlegt, hey, was ist eigentlich der beste Einsteiger-TÜV? Auf was kommt es denn so drauf an? Und dann habe ich gefunden, hey, es kommt so natürlich darauf an. Einsteiger-TÜV heisst eigentlich nicht gerade 750er oder eine 1000er Maschine, sondern eher darunter, würde ich behaupten, als Einsteiger, als Anfänger. Die braucht vor allem die Tipps, weil die noch nicht so viel, die noch nicht lange in der TÜV-Szene sind. Da würde ich sagen, jetzt zum Beispiel als 400er Maschine gibt es zum Beispiel, ich habe eine Kawasaki Z400 gehabt, das ist eigentlich sozusagen die Schwester von der 750er bzw. von der 1000er. Das ist zum Beispiel eine sehr geile Maschine. Logisch, wenn man es jetzt mit 1000er vergleicht, denken wir, das ist das für ein Spielzeug. Aber ist wirklich, also auch im Unterschied zum 750er, den ich jetzt fahre, ist natürlich ein Spielzeug, ist ganz klar. Aber ist trotzdem also wirklich böse. Ich finde, ich weiß gar nicht, ich glaube, die hat 39 PS gehabt. Aber trotzdem ist eine schöne Maschine als Einsteiger. Oh, Entschuldigung, ich wollte hupen. Als Einsteigermaschine eine sehr schöne Maschine. Sehr schön, wirklich. Wirklich. Und was ich jetzt probieren zu filtern. Genau, ich weiss nicht. Eigentlich darf ich nicht rechts überholen. Dann dürfte ich da nicht rechts vorbeifahren und vorne rein. Obwohl, das ist eigentlich typisch für viel. Da sind wir am falschen Thema. 750 Einsteiger-TÜV. Sehr schöne Maschine, 400er. Kostet nicht viel und für dich hat ein super Ansprechverhalten gehabt. Also das Gas hast so, wenn du so drückst, ein bisschen machst und es springt schon, du musst nicht komplett durchdrücken wie bei 125 oder so. Aber weil auch das Gas so eingestellt ist, dass nicht nur schwächer, sondern dass man sofort das Gas kommt. Oder? Und das ist, finde ich geil. Es gibt auch von der KTM eine sehr schöne Maschine. Und zwar ist das, gibt es da auch 400er. Auch schön, hat mein Bruder eine gehabt. Bei der KTM ist einfach das Verrückte, dass die sehr laut sind. Es sieht aus, als ob die gar keinen Auspuff hätte. Es sieht aus, als ob die gar keinen Auspuff hat, weil das unten dran, wo bei mir der Auspuff ist, dort ist schon alles fertig und dann ja, ist auch sehr laut. Halt, wenn man am Anfang ist, das lautes Motorrad durch die KTM Duke 400er empfehlen, der ist verdammt laut, wirklich, kann man fast nicht glauben, aber ist so. Oder es gibt auch von der, lass mich lügen, eine Kawasaki, ich weiß nicht mehr, ich habe mal gegoogelt, what the fuck. Ich habe mal gegoogelt und ich habe mal etwas gesehen, aber ich weiß nicht mehr, was das für eine war, leider. Aber es gibt so viel und ich würde sagen, das spielt nicht grossartige Rolle, ob das jetzt die KTM ist, 400er KTM, ob das Kawasaki ist, ob das ein Honda ist. Man muss einfach sagen, was findest du geil? Was findest du geil? Was findest du optisch ansprechend? Und von der Leistung her sind wahrscheinlich alle etwa gleich. Also, ob du jetzt... Gut, es kommt halt darauf an, ob du jetzt 40 PS hast bei einem TÜV oder 50 ist natürlich schon ein Unterschied. Aber ich würde sagen, wenn die Leistung nicht ein grosser Unterschied ist, aber die optisch ist jetzt, findest du jetzt die KTM um einiges geiler. Dann würde ich, um das Geld macht spielt keine Rolle.
dann würde ich mich auf jeden Fall für die entscheiden, die dir am besten gefällt. Aber du musst natürlich auch, das geht mir gerade aus, du musst natürlich auch Probe sitzen, oder? Das bringt dir nichts, wenn du nachher den TÜV gekauft hast und merkst, oh, Scheiße, oder Probe fahren, weil es bringt dir nichts, wenn du sie gekauft hast und du merkst, du bist auch nicht mal daheim und du bist wie wieder auf dem Wetzstein. Also, das bringt dir absolut gar nichts, oder? Also würde ich wirklich empfehlen, Probe sitzen, Probe fahren, und wenn du jetzt sagst, hey, Enduro gefällt mir, oder hey, ein Supersportler gefällt mir so irrsinnig, dann warum nicht, oder? Also ich würde jetzt nicht daran sagen, hey, du musst, das ist das beste Bike, weil das ist immer eine Geschmackssache, finde ich. Das ist immer Geschmackssache. Vielleicht gibt es logisch ein, zwei Bikes, die wirklich unten durchgehen, vielleicht, wie zum Beispiel dort, vor 3 Jahren hatte ich einen 100 gehabt, 125er, die hat zum Beispiel kein ABS gehabt. Kommt bis jetzt nicht in den Sinn, dass die kein ABS gehabt haben. Ich glaube, ab 2016 die ersten ABS müssen haben, also wahrscheinlich das letzte Modell ohne ABS. Wahrscheinlich. Aber wie gesagt, eben Probe sitzen, Probe fahren und das, was dir am besten zusagt. Das Ding war früher, als ich angefangen habe mit TÜV fahren, wenn mir das jemand gesagt hat. Ich habe das nicht gewusst. Ich habe gedacht, gut, die Renntüv, also Supersportler, ich habe nicht gewusst, wie die heisst. Renntüv, das darfst du nicht fahren, das ist nur für die Rennstrecke, das dürfen wir gar nicht auf der Straße fahren, habe ich gemeint. Dann habe ich gemeint, Supermoto, also die, wie sagt man, Supermoto, also habe ich gemeint, sagen Motocross. Habe ich gedacht, Scheiße, schau mal die Stollenräder an, da kannst du auch nicht auf der Straße fahren, nicht, dass es Umbauten gibt oder dass es solche gibt, die für die Straße gemacht sind. Und darum, wenn man nicht einen riesen huren Umbau hat am TÜV, sondern der so ausgeliefert wird, warum nicht, oder? Warum denn nicht? Dann würde ich sagen, wäre es das gewesen für das heutige Video. Ich hoffe, euch hat es viel Spaß gemacht mit dem Video. Und dann bis zum nächsten Mal. Euer Obscuro94. Ciao miteinander.